Ich habe da mal was vorbereitet. Die AKM hatte ich ja schon. Eigentlich müsste ich, wenn man es zeitlich korrekt nimmt, die M16A2 nehmen. Die kommt auch noch. Ich habe mir aber gedacht, nehmen wir mal das M4. Das ist leider erst auf Spectre 3 zu haben. Aber wir haben im Endeffekt einen sehr guten Allrounder. Wie ihr schon seht, die Tische sind schon voll mit Anbausachen und da fehlt mir auch noch was. Und zwar ist es eine von den Waffen, die Stenag-Magazine, also ein standardisiertes System, verwendet. Und das hat schon mal diverse Vorteile. Gehen wir erstmal kurz auf die Waffe ein. Ist auch schon etwas in die Jahre gekommen, aber wird immer noch sehr gut benutzt. Und wenn wir sie finden, haben wir immer diese 556x45er Stenag-Magazine. Einfach gerade rein. Wir haben also nicht das Problem wie bei der AK, dass wir irgendwie anlupfen müssen. Wir können einfach blind reinschieben. Fertig geladen. So, und da ist der Nachteil, wo ich immer mal drüber gesprochen habe mit der Sicherung, ja, hier genau am Daumen. Und dann auch wieder die Frage, wie sind die Feuermodi? Das Konzept ist im Endeffekt, dass die jetzt auf Vollautomatik steht. Der Pfeil zeigt zwar nach hinten, aber ich habe mit dem Daumen die Taste nach vorne gedrückt. Das wäre Einzelschuss, das wäre gesichert. Wie wir jetzt sehen werden. Kein Schuss löst sich. Dann sind wir in Vollautomatik. Und ihr seht jetzt schon, die hat einen viel geringeren Rückstoß, was auch dem Kaliber geschuldet ist als die AKM und auch dem moderneren Design. Wir können bei dem, genau wie bei der AKM auch, oder bei vielen Sturmgewehren einen Tactical Mag-Switch machen. Auch, ich merke gerade, angenehmer als bei der AKM wegen dem Einrasten. Und jetzt ist eigentlich der große Vorteil, wir haben sehr viele serienmäßige Rails. Heißt also, wir können so ziemlich alles verbauen, was es im Spiel gibt. Oder eigentlich alles. Beginnt mit, ich empfehle für die das Cobra-Visier. Einfach aus dem Grund, wir haben jetzt den Rotpunkt hier drin. Einzelschuss. Aber wir haben immer noch vorne das Korn. Was wir sehen. Und das ist ein Problem bei anderen Visieren. Weil wir, wenn wir jetzt zum Beispiel das PK06 nehmen, was ich gerne spiele, das ist katastrophal, weil ihr seht, der gelbe Punkt ist unter dem Korn. Aber das ist ein sowjetisches Visier oder ein russisches. Ich weiß nicht genau, wie alt es ist. Und aktuell können wir halt nicht vorne das Korn abschrauben. Vielleicht kommt das später noch über das Customizen, was noch kommen soll. Später, aber müssen wir mal schauen. Aktuell gibt es halt die neuen Rotpunkte und die bekommen eine Erhöhung rein. Und das macht das Ganze wieder angenehm. Können wir nochmal gucken. Wie ihr seht, auch da alle immer leicht unterm Ziel, aufgrund der Distanz. Wir sind auch nicht so brutal laut. Also im Grunde ist das ein super Allrounder. Manche Spieler gehen später noch auf SCAR oder AK-5C. Ein paar aus meinem Spielerumfeld gehen schon wieder zurück zum M4, weil es minimal mehr Schaden macht als die eben genannten, dafür aber etwas mehr Rückstoß hat, aber wenn man damit umgehen kann. So, und jetzt eigentlich das Interessanteste bei Stenag-Waffen überhaupt, die Stoner 150 Trommel. Wie der Name schon sagt, ja, 150 Schuss. Geht bei so ziemlich allen Waffen, die Stenag benutzen. Und das bringt mich natürlich in die Situation oder in die Lage, machen wir nochmal einen Griff dran, dass ich mit einem Magazin eigentlich einen ganzen Raid auskomme. Hier ist ein bisschen gegen, aber wie ihr seht, selbst wenn ich weniger Schaden mache als mit einer AKM,
kann ich nichtsdestotrotz unheimlich viel wirken. So, das ist jetzt noch ein Tick. Also das heißt, wir haben noch irgendwas um die 50 Schuss drin. Und da haben wir natürlich anderen Spielern einen riesigen Vorteil. So, und leer. Ich selber benutze die nicht. Wie gesagt, ich bin da der Verfechter der Warschauer Paktwaffen. Aber wenn ich sie finde, das ist ein sehr gutes Loot. Man kann sie aktuell auch nicht kaufen. Also das ist, glaube ich, eine der wenigen, wenn nicht die einzigste Magazinvariante, die man nicht kaufen kann. Es gibt zusätzlich noch eine Stanek Trommel, die kriegt man erst auf Spectre 5. Die hat, glaube ich, 60 Schuss, wenn ich mich nicht täusche. Es ist natürlich auch schon ein Gamechanger. Aber das ist gerade ein ganz solider Allrounder für alle, die NATO-Waffen spielen wollen. Gerade am Anfang, die Phoenixe, die haben die M16A2 dabei. Die Galil ist jetzt auch ein Thema geworden. Oder man einen FAMAS findet. Die haben alle die Staneks drin, einfach mit rausnehmen. Man hat eigentlich keinerlei Munitionsprobleme. Und kann sich im Raid frische Munition holen. Und einfach weiterspielen. Ja, und ich merke, die ist gut im Handling. Vielleicht muss ich demnächst auch nochmal umswitchen auf NATO-Waffen. Aber ich bin dann noch sehr unschlüssig. Ja, falls ihr Fragen dazu habt, die Visiere habt ihr in meinem DMR-Video mal gesehen. Gehen aber auch alle da drauf. Können wir mal gucken. Haben wir das gleiche Problem. Ja, seht ihr, herrlich, ne? Also gut, da sind wir natürlich in einem Problembereich, dass wir mit dem Gewehr wenig Scharfschützentätigkeiten haben oder haben können. Ist schon besser, aber da haben wir immer noch das Korn drin. ACOG. Guck mal, jetzt gehen wir sie doch mal kurz alle durch. Ja, ACOG würde noch gehen. Mit Not. Geht wieder nicht. Wir haben die Notvisierung, genau das Korn davor. Also okay, das fällt gerade auf. Ihr könnt es schlecht als Scharfschützengewehr benutzen. Das ist ein reines, flexibles Sturmgewehr. Ja. Aber nichtsdestotrotz ein sehr solides Konzept. Man kommt anfangs gut dran. Man findet immer wieder welche. Und das Stanek Munitions- oder Magazinsystem macht die Waffe eigentlich sehr zuverlässig und flexibel. Dann vielen Dank fürs Zuschauen.